Die Hindenburg-Brücke Bingen-Rüdesheim über den Rhein. 1914 erbaut, sie überquerte den Rhein auf einer Gesamtlänge von 1175 Metern. Im Vorland waren zwei Gewölbe-Reihenbrücken. Die Zerstörung der Brücke erfolgte 1945. Ein Streifzug durch das Vorland mit den bewachsenen Ruinen, heute ein Naturschutzgebiet. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF, 2020